Kennst du die Liebe? von Angelique Duvier Liebe ist wie eine zauberhafte Melodie, die aus dem Herzen kommt. Liebe ist wie ein Tropfen des Morgentaus. Liebe ist mehr als nur ein Gefühl, welches dich sporadisch überkommt. Liebe ist wie der Sommerwind auf nackter Haut oder wie eine Brise, die dein Haar zerzaust. Liebe ist in deine Augen zu sehen und mit dir Hand in Hand durch Regen, Gewitter und Sonnenschein zu gehen.